und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ihr habt sicher schon im Titel gelesen. Und zwar habe ich letztes Jahr ein Video gemacht über, ich glaube 37 Ideen sind es, die man machen kann, wenn einem langweilig ist. Und weil ihr wahrscheinlich immer noch alle die hocken in Quarantäne, die einen haben vielleicht sogar Ferien, habe ich gedacht, wäre es ganz nice, vielleicht einen zweiten Teil von dem Dreh, weil ich bin letztens so in der Nacht um 2:30 in meinem Bett gekocht und dann die Idee des Lebens gehabt, was man machen kann, wenn einem langweilig ist. Also ich habe etwa in 5 Minuten gefühlt 40 Ideen aufgeschrieben. Darum würde ich sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Für alle, die ein iPhone haben, ich kann einfach mal mit der Siri reden. Es klingt vielleicht behindert, aber es tut Langeweile mega killen. Also es ist eigentlich mega nice. Und ihr erfahrt auch sehr viel über die Siri. Also das ist toll. Ihr könnt aber auch einfach das Hochzeitskleid von eurer Mutter mal anlegen, falls eure Mutter geheiratet hat und sie das Hochzeitskleid hat. Was ich letztens gemacht habe, ich bin letztens einfach mal spazieren, alleine ohne Kopfhörer, irgendwie durch den Wald. Und ich wollte das mal machen, weil ich nehme so viele andere Sachen plötzlich wahr, die ich nicht wahrnehmen würde, wenn ich Kopfhörer anhätte. Also zum Beispiel nur schon ein Vögelgezwitschern. Es ist einfach mega irgendwie intensiv. Also ich kann es nicht erklären, macht es einfach mal, es ist noch nice. Ich könnte aber auch ganz simpel einfach TikTok-Tanz lernen. Glaubt mir, mit dem sind wir genug beschäftigt für mindestens 2 Stunden. Man kann zum Beispiel auch einfach den Ex stalken von seinem Crush oder vielleicht auch von seinem Freund. Ob es eine gute Idee ist, I don't know. Was aber auch mega nice ist, sofern ihr die ersten Chatverläufe habt mit irgendwie eurem besten Kollegen, eurem jetzigen Freund, irgendjemandem, das ist einfach auch mega nice und es zaubert einfach ein Lachen ins Gesicht. Ihr könnt auch euren Stundenplan auswendig lernen. Oder absolut nicht. Was sicher auch nice ist, ist einfach mal eine Geschichte schreiben. Es kann einfach eine Kurzgeschichte sein, es muss ja nicht das ganze Buch sein, sondern einfach so vielleicht 1, 2 Seiten, weil irgendwie kann ich mir das noch nice vorstellen. Ihr habt jetzt auch endlich mal Zeit, um vielleicht mal euer Gesicht zu reinigen, also kann ich eine Maske drauf klatschen, irgendwie. Ich weiß auch nicht, was man alles machen kann, einfach irgendwie so ein bisschen euer Gesicht mal reinigen und ja. Ich bin mir sicher, ihr habt alle in eurem Kleiderschrank Tausende von Kleidern, die ihr nie anlegen. Es gibt doch safe die eine Hose, die man einfach im Schrank hat, aber nie anlegt, weil man sie einfach des Todes hasst. Und genau so Kleider könnt ihr eigentlich alle jetzt mal ausmisten und vielleicht sogar spenden oder so. Oder vielleicht auch eurer kleinen Schwester oder Brüder geben, wenn sie das wollen. Wenn euch wirklich langweilig ist, könnt ihr ja einfach mal die Zähne putzen. Schadet nie. Das habe ich letztens auch gemacht. Ich bin einfach alleine zu meiner alten Primarschule dort gegangen. Und irgendwie war es mega nice, weil man hat dann so, oh mein Gott, ja, dort war die Erinnerung und das. Einfach so ein bisschen Erinnerung aufgefrischt. Ja, das ist eigentlich noch mega nice, das müssen wir auch mal machen. Was sicher auch mega nice ist einfach, wenn ihr aus alten Kleidern irgendetwas Neues macht. Nein, es gibt ja tausende Tutorials im Internet, vielleicht könnt ihr auch selber etwas machen. Ich hatte zum Beispiel das T-Shirt gehabt, das war mir zu lang und dann habe ich es unten abgeschnitten und ich habe so ein scrunchy-Dings da, Haargübeli, gemacht. Und jetzt passt es zusammen, das ist mega nice, okay? Eigentlich ist es auch mega nice, einfach mal so viele Leute von der ganzen Welt kennenzulernen, egal von welchem Kontinent. Weil irgendwie, wir haben ja die Möglichkeit, wir haben Social Media, wir haben das Internet, wo man einfach Leute kennenlernen kann, zum Beispiel Omegle, dort kann man auch einfach mit Leuten telefonieren von der ganzen Welt und ich finde das irgendwie mega nice, die Möglichkeit. Und dann lernen wir vielleicht auch andere Kulturen kennen, I don't know, aber probiert es mal aus. Ich könnte ganz einfach mit YouTube anfangen, ich glaube jetzt ist die perfekte Vorlage zum Anfangen, weil jetzt müssen wir nicht in die Schule und dann können wir den Blick über, falls ihr Angst vor dem habt. Ich weiß nicht, warum ich das mache, aber wenn mir langweilig ist, dann komme ich so auf Snapchat und schaue mir die satisfying Videos an oder die Food-Porn-Videos und glaubt mir, da bleiben wir einfach auch 2 Stunden lang beschäftigt. Falls ihr irgendwie ein Velo habt, Inlineskate, Skateboard, irgendwas sowas, könnt ihr einfach mit damit fahren, weil das ist sicher auch mega nice, vor allem mit dem schönen Wetter und ja. Frische Luft tut eigentlich immer gut. Und ihr macht sogar Sport. Falls ihr irgendwie Photoshop habt, könnt ihr mal das brauchen. Irgendwie, indem ihr eure neue Haarfarbe photoshoppt oder irgendwie könnt ihr euren Celebrity Crush mit euch zusammen so. Glaubt mir, jetzt kommt auch etwas, was ich so nice finde. Einfach im Garten sünneln. Einfach einen Liegestuhl holen und einfach sünneln. Es ist so geil. Jetzt ist der Zeitpunkt da, um einfach mal ein Rezept erfinden. Weil, keine Ahnung, wenn ihr ein Großvater oder Großmutter sind, dann ist das so das Großpapa, Großmami-Rezept. Und dann sind das so die coolen, wisst ihr was, so. Saved irgendjemand von euren Großeltern irgendwie das spezielle Großmami-Rezept oder irgendwie so. Darum, jetzt ist der Zeitpunkt da. Ihr könnt auch einfach euer eigenes Parfüm machen mit schönen Blumen. Vielleicht geht das, vielleicht auch nicht. Man weiß es nicht, ich kann es probieren. Wir freuen uns sicher alle einfach, bis die ganze Zeit in dieser Quarantäne und so wieder vorbei ist. Und ich könnte einfach mal eine Liste machen, was ihr alles machen wollt, wenn das wieder vorbei ist. Jetzt kommt eine Idee von der Mara und zwar einfach Donuts backen. Sie hat die letzte Donuts backen und es ist mega nice. Also, try it! Machen Donuts.
Wenn ihr Bock habt, könnt ihr einfach auch mal einen Beat machen, irgendwie so ein bisschen ausprobieren. Es gibt ja tausende Tutorials im Internet. Ich habe zwar keinen Plan, wie das geht, aber ich finde sicher was. Wenn euch komplett langweilig ist, könnt ihr einfach mal alle eure BHs gleichzeitig anlegen, die ihr besitzt. Nicht, dass ich das jemals gemacht habe. Ich weiss nicht, ob ich die Einzige bin, die das mache, aber amigs speichere ich immer so Tutorials auf Insta oder auf TikTok und so, aber ich mache sie dann nie. Und jetzt haben wir endlich mal Zeit, um sie zu machen. Falls ihr die App House Party noch nicht kennt, dann ladet sie euch unbedingt mal ab, weil dort kann man bis zu 8 Leute telefonieren bzw. FaceTimen. Also könnt ihr mit euren Kollegen FaceTimen, es ist mega nice und ihr könnt auch Spiele machen und so, darum, ja, nice. Und ich habe schon 5000 Mal nice gesagt, aber nice. Jetzt kommt vielleicht etwas, ich könnte mich hassen, aber ich könnte einfach mal nur 10 Minuten irgendetwas für die Schule machen und glaubt mir, auch wenn es nur 10 Minuten ist, es ist nachher so ein geiles Gefühl, wenn man denkt so, man war mega produktiv gewesen, auch wenn es nur 10 Minuten war. Es gibt tausende von Podcasts, die man hören kann. Also wenn ihr das noch nicht entdeckt habt, könnt ihr das safe mal machen, mit irgendwie laufen gehen oder so, das ist mega nice. Ich kann euch den Lausbuben-Podcast und den Privatchat-Podcast empfehlen. Es gibt auch sicher viele da draussen, die so ein bisschen durch die Quarantäne und das alleine sein so ein bisschen in ein Loch fallen. Und es ist sicher auch gut, einfach mal alles aufzuschreiben, was einem einfach momentan glücklich macht. Das kann auch jede kleinste Sache sein. Und es ist einfach so ein schönes Gefühl, das nachher alles vor Augen zu haben und es macht dann irgendwie einfach automatisch glücklich. Und ich kann das ja dann später wieder anschauen, wenn ihr irgendwie traurig sind oder wenn ihr mega in einem Loch sind. Ja, falls ihr Single sind, es ist Frühling, ich könnt also auch mal Lavu und Tinder abladen und irgendwie neue Leute kennenlernen. Ich könnte ja eigentlich auch einfach mal so etwas ausprobieren, dass ihr wie 2 Profile macht, eins mit mega schönen Bildern und eins mit hässlichen Bildern und schauen, welches besser ankommt. Vielleicht ist das mit hässlichen Bildern sympathischer. Ganz simpel, einfach Online-Shopping. Ich mache das sonst gar nie. Aber ich habe mir ein Bikini bestellt und ich bin glücklich. Vielleicht mache das auch noch ich, wenn mir langweilig ist, aber amigs mache ich einfach Karaoke. Also jetzt ohne Mikrofon oder so, aber ich kann einfach auf YouTube ein Lied geben und dann Karaoke dazu schreiben und dann kommt dort die Version und dann könnt ihr mitsingen. Aber ja, wenn ihr Bock habt, könnt ihr das auch mit eurer ganzen Familie machen. Bruh! Wenn ihr Bock habt, könnt ihr das natürlich auch mit euren Geschwistern oder mit eurer ganzen Familie machen. Ihr habt sicher auch schon auf Insta die Videos gesehen, wo Leute ihre Schuhe bemalen. Also ihr könnt eure Schuhe so ein bisschen aufpeppen und eben, es gibt auch tausende Tutorials, wenn ihr jetzt nicht so gut sind im Zeichnen. Für den, der jetzt richtig langweilig ist, ich kann mal auf die SBB-App gehen und dann von und nach die gleiche Ortschaft eingeben. Und dann kommt der Mensch, der sagt hoppla, auf den müsst ihr 3-mal draufdrücken und dann gibt es SBB-Spiele. Probiert es mal aus. Was ich am meisten mache, wenn mir langweilig ist, ich gehe meistens auf Insta live. Also wenn ihr Bock habt, könnt ihr mal in meinem Live vorbeischauen oder einfach selber live gehen. Ich könnte ja irgendwie eine neue Intimfrisur ausprobieren. Vielleicht? Ihr habt sicher alle Fenster im Zimmer, hoffe ich irgendwie. Und ich bin so ein Mensch, ich putze eigentlich nicht so gerne, aber Fenster finde ich irgendwie so satisfying zum Putzen. Also ja, wenn ihr Bock habt, um etwas zu machen, das produktiv ist, dann putzt euch Fenster. Ihr könnt einfach wieder in eure Kindheit zurücksteigen und irgendetwas mit Kreide malen. Ich finde das irgendwie mega nice. Überall bei uns in der Siedlung und im ganzen Dorf hat es mega coole Sachen irgendwie. Also es sieht nicht aus, wie wenn es von einem Kinski-Kind gemacht wäre, sondern es stehen halt auch coole Sachen mit Schriften, es hat Muster, es hat alles mögliche und ich finde es irgendwie mega cool. Ja, das wären jetzt schon wieder alle Ideen gewesen, die mir eingefallen sind in der Nacht um 2:30. Falls jetzt ihr irgendwie eine Idee habt, könnt ihr die auch gerne reinschreiben. Und ich hoffe, ich kann euch irgendwie helfen. Gebt dem Video ein Like, wenn ich euch helfen kann. Und wenn ihr das Video cool gefunden habt. Und vergesst mich natürlich nicht zu abonnieren, wenn ihr kein Video mehr von mir verpassen wollt. Und ganz wichtig, Glocken aktivieren. Und ich muss sagen, wir sehen uns am nächsten Donnerstag wieder. Tschüss! Darum ja, wenn euch langweilig ist, malt etwas mit Kreide.